Wo ihres Männli könnt von außen angezeigt lassen. Und ich check nie, wie das geht. Ist das ein Mod oder ist da eine gewisse Taste, die ich noch nicht gefunden habe? Und ja, falls es jemand schaut, bitte rasch reinschreiben. Mich nimmt das Wunder, weil dann würde mir vielleicht auch mal die Mühe machen, so ein paar Skins machen. Weil bis jetzt habe ich das noch nicht für nötig befunden, weil man mich eh nicht sieht, außer da rein, und das stresst mich nicht. So, ein Wolf. Komm mit, komm. Nein, nein. Da. Oh, Herzli. Hä? Jetzt hat er ein rotes Halsbändchen bekommen. So, komm, Wolfi. Wir gehen Sachen machen. Ey, was läuft mit dir? Der sollte theoretisch mit mir mitkommen. Komm. Komm. Nein, ich habe nicht gesagt Sitz. Aha! Ah, schau mal. Mach Sitz. Jetzt bleibt er. Aha, jetzt habe ich nicht gewusst. Komm. Jetzt kommt. Ah, geil. Das habe ich wirklich nicht gewusst. Hat mich doch ein bisschen weg. Schnell. Birke hat mich gesehen. Achtung, Birke schaut. Hätte mich wirklich näher mit diesen... Oh, Birke. Mit diesen Wölfen sollen beschäftigen. Oh, dort vorne ist eine Birke, die kann ich nicht durch. Das ist ein bisschen blöd. So, und jetzt hat sich da in eine Höhle, wo das Wasser rauskommt, oder ist das einfach so eine sinnlose Quelle? Mal schauen. Ah, komm, ich gehe eins weiter runter. Ja. Nein, jetzt wird's schon wieder dunkel. Ja, super. Du bist weiss geworden, oder was läuft? Du bist doch vorher grau gewesen. Ich habe die Hoffnung, dass ich gleich noch rasch eine Höhle finde, sonst muss ich mir in der Nacht halt zurückkämpfen. Das wäre nicht allzu toll. Höhle, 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 Cave, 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 Höhle, Höhle, Cave, Höhle, Cave. Ja, ich nehme mal das Schwert für und mache mich, glaub, auf den Rückweg. Oh, da kommen, ja, da kommen schon die Spinneli. Auch nicht. Birken. Birken sind die absolut epischsten Bösse, die es da drin gibt. Ich sag's so, man kann es nur mit Feuerzeug besiegen oder einer Axt. Dort vorne ist das Sonnenlicht, ich will dort hin. Ja, das Hühnli. Ein Bädele. Hä? Auch ein Creepy, auch ein Bädele. Hm? Dem kann ich jetzt nicht Hoi sagen. Ah, und ich hätte doch wieder sollen Fackeln legen als Wegweiser. Aber ich glaube, ich bin schon von da gekommen. He? Wenn nicht, schreibt es schnell in die Comments. Vielleicht sehe ich es noch. Dort ist wieder ein Zombie. Dort leuchtet etwas, oder meine ich das nur? Nein, da leuchtet etwas, sehr schön. Okay, wir gehen gerade den Weg wieder. Also, vergesst es nicht so wie ich, immer Fackeln her. Ah. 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 Wo ist mein Wolf? Wo ist mein Wolf? Nein. Hier ist ein... Oh, der schießt auf meinen Wolf. Der schießt auf meinen Wolf. Oder der schießt auf den anderen Skeletti. Ja, also, wenn sie sich gegenseitig anschiessen, greifen sie sich gegenseitig an. Hoi. Ja, holen. Fass, fass, los, fass. Fass, Wolf. Nein, Wolf. Wer hat überlebt? Yeah, mein King Wolf. Also ich muss sagen, gegen die Bogenschützen ist es doch nicht mal so schlecht anzuwenden. Los, Wolf, nimm ihn. Ja, solltest du aussen rum, Wolf. Ja, was? Herrlich. Okay, die Wölfe haben mir auch gefallen. Muss ich also sagen. Willst du ein Knöcheli? Ach, hättest du verdient. Okay, bleib da, bewach mich. So, und eigentlich, das könnte ich auch gerade jetzt machen, jetzt wo ich da so einen perfekten Bewacher habe. Ich will eigentlich da noch in meine Mine reinkommen. Und zwar mache ich dann dort so eine Zwischenstation, wo man mit dem Minenwägeli kann aussteigen kann. Das müsste doch etwa da sein. Wo man Minenwägeli kann aussteigen. Und dann einfach gerade in diesem Tal ist. Weil da will ich schon noch irgendetwas machen, es gefällt mir recht da. Ich weiss halt noch nicht was. Wahrscheinlich so eine Wrestling-Arena oder so. Okay. Also warte. Ich bin auf dieser Höhe. Da unten. Wo ist der Eingang? Wo bin ich da reingekommen, sag mal? Ah, da hinten. Aha. Okay. Ja, dann mache ich das halt jetzt ein bisschen anders. So, mal schauen, wo ich da rauskomme. Oh, Wölfli. Ja, Wölfli. Das ist voll herzig so. Am Winseln. Also, eben, ich habe ja gesagt, ich bin Asthmatiker und ich bin eigentlich hochallergisch auf so Hunde. Aber da innen kann man es ja leisten. Uah, Lag. Sorry, geschwind. Gut, es geht wieder. So, wo bin ich da? Ah. Schön. Herrlich. Gefällt mir eigentlich noch. Da ist unsere Mine, hä? Ja, vielleicht baue ich das dann. Ah, da ist unser Aufgang. Vielleicht baue ich das dann auch so um, dass ich irgendwie ein bisschen höher oben rauskomme. Also genau da. Weil so ist es schon ein bisschen miserabel. Und dann da kommt eben der Bahnhof rein. Aber für das brauche ich zuerst wieder Eisen. Ja, mühsame Geschichte, hä? Jetzt gehe ich mal noch alles abliefern. Kämpfe mich durch die Nacht durch, wo jetzt eigentlich schon wieder ein bisschen heller wird, habe ich das Gefühl. Hä? Jetzt habe ich es eigentlich gut können verbringen, die Zeit. Und dann am nächsten Morgen eine Höhle wieder suchen, weil ich brauche jetzt echt mal langsam, aber sicher viel Eisen. Eisen, finde ich, ist ziemlich das Wichtigste, was es gibt. Eisen und, oh, zwei Creepers vor der Tür. Eisen, Kohle und Holz. Die Sachen, die noch am wenigsten selten sind. Ja, verständlich. Ey, was ist los mit euch? Gerade zwei Bogenschützen. Was läuft eigentlich bei uns? Oh, die kriegen gegeneinander. Hoffentlich explodiert er einfach nicht neben mir. Gegen wer sind die am Schlägeln? Ja, ist gut, ich hab's begriffen. Jetzt gehen wir nicht raus. Creepers sind so Creepers. Also Creep heisst ja eigentlich Krüppel. Das sind wirklich Krüppel in sich. Echt Krüppel. So, Cleanstone. Jetzt die drei Eisen tue ich jetzt noch nicht schmelzen. Ich tue lieber Glas schmelzen. Eisen tue ich mal da rein, der restliche, Glas schmelzen, Sand schmelzen, sorry. Seeds können wir vielleicht auch mal noch brauchen. Yellow Flowers vielleicht auch, das ist für die Pfeil. Pfeil selber, wenn ich dann einen Pfeilbogen mache. Aber für das, ah, ich hätte zwar schon. Ich bin zwar nie ein Pfeilbogen-Fan gewesen, habe aber letztens eben mal gesehen, dass das wirklich nützlich kann sein, aber irgendwie pff, bin ich noch nicht dazu gekommen, zu mir einen Pfeilbogen zu machen oder mit dem auch mal ein bisschen zu üben. Obwohl ich sonst die Games, wenn man kann aussuchen, Nahkampf oder Bogenschütz, bin ich immer ein Bogenschütz. Magier oder Bogenschütz. Nahkämpfer war nie wirklich mein Stil gewesen. Erde, Kabel, ja, kann man brauchen. Schön, da geht die Sonne auf. Okay, das heisst, die Mauer muss noch ein bisschen grösser werden, finde ich. Ja, nochmal einisch, dann muss ich auch da oben wieder wegnehmen. Ja, ein anderes Mal dann. So, bis es schön hell ist und die Monster verbrätelt sind, tue ich noch ein bisschen Gläser.